Den Weg zur blauen Lagune. Bei Regen. Die blaue Lagune und der grauen Mebel. Es regnet ganz leicht. Steckparken mit zwei Biers in der Hand. Aus dieser Perspektive sieht man im Hintergrund das Kraftwerk mit einem weißen Dampfolder. Der Wind treibt den Dampf auch hier vorne übers Wasser. Sehr dickflüssig. Der See, der Lagune.